Gloire à Dieu. Donc je vais essayer vraiment d'aller très lentement, langsam. Ich versuche heute langsam zu gehen. Keine Gas, ok? Langsam. Wort zu Wort, ok? Comme ça nous analysons et nous comprenons bien la parole. Deshalb können wir analysieren und das Wort gut verstehen. Notre thème c'est dimanche. Das Thema für heute Sonntag Est le mystère de la croix. Das Mysterium des Kreuzes. Le message et le mystère de la croix. Botschaft und Mysterium des Kreuzes. Mon frère, ma soeur. Meine Bruder und Schwester. La croix est le symbole le plus puissant au monde. Das Kreuz ist das mächtigste Symbol auf der Welt. La mort de Christ est une date centrale. Denn das Sterben von Jesu Christi ist und bleibt ein zentrales Datum in der Geschichte der Menschheit. Et cette date centrale, c'est le rocher bâti par le vague qui reste inébranlable dans la mer de l'histoire. Und dieses Datum bleibt unerschütterlich von der Welle der Geschichte. Aucune technologie ne peut le remplacer. Und keine Technologie, auch künstliche Intelligenz, kann das Ereignis von dem Kreuz Jesus nicht überschreiten. C'est notre unique espérance. Es ist eine einzigartige Hoffnung. Une espérance éternelle. Eine ewige Hoffnung. Christ est mort pour nous. Jesus für uns gestorben. Christ est venu sur la terre pour nous. Jesus auf der Erde gekommen für uns. Il est mort pour nous. Für uns gestorben. Il est ressuscité pour nous. Für uns auferstanden. Il est monté au ciel pour nous. Und ins Himmel gegangen für uns. Assis sur le trône pour nous attendre, nous. Und sitzt auf dem Thron für uns zu empfangen und zu erwarten. C'est une espérance éternelle. Das ist eine ewige Un Hoffnung. enfant de Dieu, Ein Kind Gottes. né de nouveau. Neu geboren. Précis Jésus comme Seigneur Sauveur. Der Jesus annimmt als Herr. L'espérance est éternelle. Diese Hoffnung ist ewig. Ne dépend pas des circonstances de ta vie. Bitte, diese Hoffnung hängt nicht von euren Umständen, von deinem Leben ab. Heute, die Dinge fonctionnaient, Heute gut gelaunt, alles klappt. il y a l'espérance. Ich habe Hoffnung. Nein. Fonctionnait ou bien non, il y a l'espérance. Obwohl Sackwasser oder Sonnenschein und Schmetterlinge, du hast Hoffnung. Parce que cette espérance est éternelle. Denn diese Hoffnung ist ewig. Alléluia. Amen. Cet événement Dieser Ereignis est une explosion cosmique d'amour et de bonté de Dieu. war eine kosmische Explosion von Liebe und Güte Gottes. Cet amour qui détruit les forteresses et les portes de fer et de toutes les formes d'asservissement. Und dass die Liebe und Güte Gottes, die Kraft hat, jede Finsternis, jede Sklaverei im Leben von Menschen zu zerstören. Ça détruit toute tyrannise humaine, l'être humain. Ce qui tyrannise l'être humain. Das, was terrorisiert die Menschen, dieses Ereignis kann das wegnehmen. Et mon frère, ma soeur, Mein Bruder, ça nous ouvre les portes sur le destin éternel de Dieu. das öffnet uns die Türe für der Stimmung Gottes. C'est pour ça que la Bible dit ceci. So die Bibel sagt, Voici, j'ai mis une porte siehe, ich habe eine Tür, que personne ne peut fermer. der keine schließen kann. Cette porte, Diese Tür, cela veut dire das heißt, n'importe quelle situation de la vie. egal welche Umstände, Situation wir Avec Christ, mit Jesus, il y a toujours un moyen de sortir. es gibt einen Weg rauszukommen. Il y a toujours un moyen de délivrance. Denn es gibt eine Art von Befreiung. Et c'est pour cela qu'il dit que cette porte, personne ne peut le fermer. Deswegen Jesus sagt, diese Tür, keiner kann es schließen. Alléluia. Halleluja. Le chrétien moyen. Das ist Le chrétien moyen also der Jedermann Christ jouit d'une qualité de vie aucune autre religion n'offre. hat eine Qualität, eine Lebensqualität unvergleichbar an den anderen. Seul Jésus sauve. Alleine Jesus rettet. Quand Jésus seul est mort, personne au monde ne pourra l'égaler. Und wenn Jesus rettet, keiner kann diese wegnehmen. Alléluia. Amen. Le mystère le plus merveilleux est celui de la mort rédemptrice de Christ. Und diese wunderbare Nachricht ist diese Errettung, diese Erlösung und diese Erlösungsbotschaft von Jesus. Nous ne connaîtrons jamais la profondeur
Wir werden niemals die Tiefe der Wichtigkeit dieser Ereignisse verstehen. Car ce qui arrive venait du cœur de Dieu et du cœur de Jésus-Christ, son Fils. Denn was uns geschenkt würde, kommt direkt von dem Herzen Gottes und dem Herzen Jesu. Mon frère, ma soeur, Meine Brüder und Schwestern, Jésus apporta Dieu à notre monde et à nos misères. Gott hat seinen Sohn Jesus nach unserer Welt geschickt, in unsere Traurigkeit. Je reprends. Jésus apportait Jésus. Et Jésus apportait Dieu à notre monde et à nos misères. Jesus hat Gott in unsere Welt gebracht und Jesus hat Gott in unsere Traurigkeit gebracht. C'est pour cela que Jésus dit ceci. Deswegen Jesus sagt Folgendes. Celui qui m'a vu, il a vu le Père. Wer mich sieht, sieht den Vater. Tu n'as pas besoin de demander où est Dieu. Du musst nicht fragen, wo ist Gott? Aujourd'hui, mon frère, ma soeur, nous regardons la croix, nous voyons Dieu. Mein Bruder und Schwester, wenn wir sehen den Kreuz, sehen wir Gott. C'est pour cela que Jésus dit, Deswegen sagt il Gott, n'y a pas de souci. es gibt keine Celui qui Sorgen, m'a vu, il a vu le Père. denn wer mich sieht, sieht den Vater. Et les œuvres que j'étais en train de faire, Und die Werke, die ich tue, c'est les œuvres qui viennent de mon Père. sind Werke, die von meinem Vater kommen. Alléluia. Donc c'est pour cela, il y a une cosmique, il y a une joie énorme à quelqu'un qui donne sa vie à Christ. Deswegen gibt es eine kosmische, eine große Freude in dem Leben von jemandem, der sein Leben zu Jesus hingibt. Nous n'avons aucunement besoin de poser la question, où est Dieu? Also wir haben keinerlei Grund zu fragen, ja, wo ist Gott denn? Nous regardons la croix Denn wir sehen den Kreuz. et nous le voyons là. Wir schauen das Kreuz an Il und wir sehen fait Gott. quoi dans la croix? Was hat er am Kreuz Il gemacht? partage le brisement de nos cœurs, Er teilt die Gebrochenheit unserer Herzen mit. la honte et la souffrance de nos vies. Er teilt die Schande und das Leid unseres Lebens. Et nous devenons des hommes et des femmes libres. Und dann werden wir freie Männer und Frauen. Un enfant de Dieu doit vivre libre. Ein Kind Gottes muss frei leben. Nous avons une vie de la liberté. Wir haben ein Leben der Freiheit. Le message central de l'évangile. Das Kern des Botschafts. Voilà le mystère de la croix. Sehe das Mysterium des Kreuzes. 7 semaines après que le peuple ait réclamé le sang, Pierre les accusa publiquement. Also, viele haben Petrus öffentlich angeklagt. Alléluia. Amen. Pierre accusait publiquement le peuple. So, andersrum. In das erste Predigt von Petrus hat er das Publikum öffentlich angeklagt. Nous allons dans l'Acte des Apôtres 2. Sehen wir in Apostelgeschichte, Kapitel 2. Nous lisons le verset 23. In Apostelgeschichte, Kapitel 2, ab Vers 23. Nous lisons le 23, puis on va sauter pour lire le 36. Und dann lesen wir 36. Cet homme est livré selon le destin arrêté et selon la préséance de Dieu. Vous l'avez crucifié, vous l'avez fait mourir par la main des impies. Also, Apostelgeschichte 2, Vers 23. Ihn, der nach Gottes beschlossenen Willen und Vorauswissen hingegeben würde, habt ihr durch die Hand von Gesetzlosen ans Kreuz geschlagen und umgebracht. Le verset 36. Que toute la maison d'Israël sache donc avec certitude que Dieu a fait Seigneur et Christ, c'est Jésus que vous avez crucifié. La parole du Seigneur. Mit Gewissheit erkenne also das ganze Haus Israel. Gott hat ihn zum Herrn und Christus gemacht. Diesen Jesus, den ihr gekreuzigt habt. Alléluia. Amen. La prédication du message de la croix amena 3000 personnes à la repentance. Und diese Predigt von dem Mysterium des Kreuzes hat 3000 Menschen zum Umkehrung geführt. Le premier nom qu'ils firent inscrit dans le livre de la vie de l'agneau. Die erste Name, die geschrieben würde in dem Buch des Namens. Quand je suis né de nouveau, Wenn ich, Apostel Michel, neu geboren würde, j'ai lu cette parole. habe ich das Wort gelesen. Que Petrus, une seule prédication, 3000 personnes converties. Je dis bien repentance et converties. Also, ich habe gelesen, wie Petrus durch eine einzige Predigt
Dadurch würde 3000 Menschen nicht nur umgekehrt, sondern komplett neu gemacht als Jünger Jesu. Leur nom est écrit dans le royaume des cieux. 3000 Menschen, sicherlich ihr Namen waren in dem Buch des Himmels Je geschrieben. me suis posé une question. Ich habe mir eine Frage Je gestellt n'avais pas la révélation. und ich hatte die Offenbarung nicht. Je me suis dit, mais c'est quel genre de prédication qui amène 3000 personnes vraiment en Christ et radical? Welche Art von Predigt führt 3000 Menschen zu einer radikalen Umkehrung, einer radikalen Hingebung zu Jesus? Et c'était ma prière. Das war mein Gebet. Ah Seigneur, donne-moi la puissance. Ah Gott, schenk mir an dieser Comme ça, quand Sache je fais Vergebung. une prédication, 3000 personnes converties. Damit, wenn ich predige, 3000 Menschen Ah, gerettet. On se va y tabac, sans révélation. Und das war mein Gebet, ohne Je me suis Offenbarung. dit, mais quelles sont les paroles vraiment que Pierre a parlé pour toucher les cœurs de tous ces mondes? So, was waren die Worte? Gott hat Petrus gegeben, die Herzen dieser Menschen zu berühren. Mais quand j'ai allé profondément dans cette parole, Und dann ging ich noch tiefer im Wort. je me suis posé la question, mais qu'est-ce qui se passe? Und dann habe ich mich gefragt, was ist hier passiert? Il principe das va à une condamnation de tout. Doit signifier tout. Et comment les gens peuvent accepter cette prédication pour se convertir? Diese Anklage, du, wie eine Beurteilung. C'est vous qui l'a tué. Wie konnten diese Leute diese Botschaft mit Friede annehmen? Das ist wie eine Anklage, eine Beurteilung. Du bist schuld. Das wird der Jesus Christus gestorben. Und dann gesagt, Halleluja, Amen, ich nehme Jesus zu alles Retter. Wie funktioniert das? Und dann, nach dieser Beurteilung, sie sagen, ja, Halleluja, ich nehme diesen Jesus als mein Herr und Retter. J'ai compris une chose. Nee, ich habe etwas Écoutez verstanden. mon frère, ma soeur. Hört zu, mein Bruder und Schwester. Un prédicateur Ein Prediger, qui n'a pas l'amour dans son cœur, ohne die Liebe in seinem Herzen. il peut parler n'importe quel Bible verset. Das ist egal, welche Bibelverse oder Philosophie. Les gens ne seront pas sauvés. Die Leute werden nie gerettet. Un prédicateur égoïste. Eine egoistische Predigt. Ich. Es geht um mich und mir und ich. Sa prédication ne peut pas sauver. Diese Predigte beurteilen die Leute nicht. Pierre, après avoir reçu le Saint-Esprit, Und nach dem Heiligen Geist l'amour de Dieu est venu sur Pierre hat die Liebe Gottes in Petrus so reingekommen. pour les perdus. Für die Verlorenen. Écoutez mon frère, ma soeur, Mein Bruder und Schwester, qu'est-ce qui se passe aujourd'hui dans les églises? heutzutage in der Kirche, Les gens sont égoïstes. die Leute sind egoistisch. Nous, il y a des problèmes. Sie denken einfach nur über ich und meine Probleme. Die beten für nicht ein von anderen. Sie beten nicht für andere Die Leute. denken nicht vor anderen. Nur sie selbst. Gott gibt mir. Gott ist bin. Gott ist brauchen. Wo bist du? Ich bin viel zu fertig. Bla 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 bla. Was ist los mit mir? Was ist los mit deinem Bruder? Was ist los mit deiner Familie? Was ist los mit deinem Nachbarn? Was ist los mit deinen Mitarbeiterkollegen? Das ist eine Arbeit, wo wir alles junge Jesus Christus übernehmen. Das ist unsere Gebete, nicht anfangen was ich will. Unsere Gebete anfangen mit von anderen. Halleluja. Das ist mein Geheimnis. Ich will nicht egoistisch sein. Alle hier, eure Namen jeden Tag in meinem Haus. Jeden Tag, mindestens 4 Mal im Tag. Meine Frau ist da. Judith war noch klein, so. Judith. Hatte gekannt den Namen von allen, die mit gemeint. Alle. Kennst du warum? Weil ich habe angefangen zu sagen, Gott segne Schäfer, Gott segne Mama Titina, Gott segne, diese Namen jeden Tag, Kinder, die alle Namen geben. Das ist unser Job, das ist unsere Arbeit. Deswegen Petrus, nach dieser Offenbarung bekommen, ihre Herz war wirklich wunderbar. Heilige Geist war durch direkt in ihr Herz von heute und hat alle Leute war da gerettet. Alléluia. Amen. 3000 personnes, j'ai dit 3000 personnes, 3000 Menschen à la repentance. gingen zur Umkehrung. Et leur nom était écrit sur le royaume des cieux. Und an dem Tag gerettet, ihre Namen in dem Buch des Lammes geschrieben. Les mains des bourreaux étaient couvertes de sang de Jésus. Und das Hand von Bourreaux. Les bourreaux, les Romains. die Römer. Und die Hände von den römischen Soldaten waren mit Blut bedeckt. Mais Aber Jésus pria, Père, pardonne-les. Jesus sagt, Vater, vergib ihnen. Ils ne savent pas ce qu'ils font. Denn sie wissen nicht, was sie
tun. Je vais te dire aujourd'hui, Ich sage euch heute, ayez cet esprit de pardon. habt diesen Geist von Vergebung. Ayez cet esprit de pardonner les autres. Hab diesen Geist, andere zu vergeben. Tu auras une grande bénédiction. Denn du wirst einen großen Segen bekommen. Parce que Jésus, même le même sang là, purifia les Romains. Denn dieses Blut von Jesus auf der Hände von dem Römer haben den Römer gerettet. Et ce message n'est pas changé. Gereinigt. Diese Botschaft hat nicht geändert. Jésus sauve. Jesus rettet. Jésus guérit. Jesus heilt. Jésus transforme. Jesus umwandelt. Alléluia. Amen. Si nous regardons l'événement en lui-même, Lass uns dieses Ereignis betrachten. est profondément émouvant. Es ist tief bewegend. Jésus, la seule personne parfaite au monde. Jesus, der einzige Perfekte auf der Erde. Et il a supporté l'insupportable au nom de l'amour. Er hat das Unertragene durch die Liebe getragen. C'est un spectacle qui aujourd'hui encore nous fend le cœur. Es ist ein Spektakel, die bis auf heute unser Herzen berührt. Il y a une chanson Es gibt ein Lied. qui dit, quand je contemple cette croix merveilleuse où le prince de gloire est mort, je considère la chose la plus précieuse comme vaine et mon orgueil est anéanti. Also, das Lied heißt auf Englisch, When I survey the wondrous cross on which the Prince of Glory died, my riches gain I count but loss, and pour contempt on all my pride. Das heißt, wenn ich das wunderbare Kreuz anschaue, wo der Friedensprinz in der Herrlichkeit gestorben ist, das, was ich bekomme, wenn ich alles hinter mir verlasse und ich vergesse und ich gebe auf mein ganzes Stolz und Ego. Alléluia. Si tu sens en toi, tu arrives à ce niveau de pardonner, il faut savoir que le Seigneur est vraiment entré en toi. Wenn du das verkraftest, anderen Menschen zu vergeben, egal was sie an dich tun, du hast eine Bestätigung, der Herr Jesus ist in dir. Alléluia. Amen. Aucune chose sur la terre, Egal, ja, aucune chose sur la terre n'a généré autant d'émotions que la mort de Jésus-Christ. keine Tatsache, kein Ereignis auf dieser Welt bringt so die Emotionen wie das Tod Jesu. La croix et le sang Und die Blut ont la force de changer un drogué et un meurtrier. haben die Kraft, Mörder und Drogenabhängige zu ändern. Et ça mène la conviction du péché et du pardon. Und es bringt die Überzeugung des Umkehrs und Vergebung. Personne ne peut être sauvé, Keiner kann gerettet werden. personne ne peut être transformé Keiner wird umgewandelt. par drogue. Durch Zwang. Non. Durch Zwang. Qu'est-ce que vergessen? Kannst du das vergessen? Keiner wird erzwungen zu ändern, zur Umkehrung. Erzwungen, nein. Aujourd'hui à Wiesbaden, je prêche une chose. Heute Morgen in unserem Wiesbaden-Gottesdienst habe ich heute gepredigt. Beaucoup de chrétiens, Viele ils Christen. sont prêts pour changer les autres. Sie sind bereit, andere zu ändern. Aber was ist, wenn sie mit dir selbst erstmal? Aber du? Du bist geändert. Also hast du dich gepflegt geistlich? Ich habe eine Junge, war immer geklagt gegen eine Frau. Oh, meine Frau will nicht Gott. Meine Frau will nicht mit Kirche kommen. Meine Frau will nichts zu tun mit Gott haben. Ja, ist gut. Ich habe ihm gesagt, du bist Problem. Und er war sauer. Warum bist du Problem? Du bist Problem. Halleluja. Aber später hat er gesagt, ich habe recht. Warum? Du hast noch nicht geändert. Du machst nur die Art Dinge zu Hause. Du lügst zu Hause. Ja? Die Telefone klingeln. Da, deine Frau ist da. Hallo? Hallo? Wo bist du? Nein, ich bin in Frankfurt, aber du bist in Mainz. Zum Beispiel. So, wie kann man deine Frau ändern, wenn du lügst? No? Deine Leben ist noch nicht geändert. Du bist die gleich. Du beleidigst ihn und so weiter. Ich habe gesagt, versuche erstmal, dass du selbst dich änderst. Und der Junge hatte diese Erfahrung gemacht. Das bei mir auch ist entschuldigen, ist Basawa, wo du mir Wahrheit gesagt hast. Heute sieht meine Frau ist geändert. Ich habe gesagt, deine Frau ist einfach zu ändern. Erste Person zu ändern ist du selbst. Quand nous sommes nés de nouveau, Wenn wir neu geboren sind, quand nous sommes transformés par la gloire de Dieu, wenn wir sind durch Gottes Herrlichkeit umgewandelt, les gens voient en toi. die Leute werden es sehen. Bon, ils sont ici Bible,
Schuld zu Leuten zeigen, ich bin Christ. Du musst nicht sagen, ich bin Christ. Wo ist kein Kreuz? Oder ein großes Kreuz auf der, so eine Hals. Die Kreuz hatte viele Bedeutungen. Kreuz. Also diese Im Friedhof gibt es auch Kreuz. Alle Friedhof hatte Kreuz. Aber viele Leute sind im Friedhof, die haben nicht ihre Leben Jesus gegeben. Okay? Die Kreuz oder Fisch hinter dein Auto. Nein. Du, deine Charakter, deine Transformation, jemand kann mal sehen, sofort im Auge. Hey, ich kenne dich, was ist passiert mit dir? Das ist genau Evangelisation, wo es nicht so viele Bibelverse. Dein Leben ist Bibelverse. Jemand liest dein Leben, Verse dabei ist genau. Was ist los passiert mit dir? Jesus Christus. Aha, okay. Let's go. Alléluia. Jésus est mort pour toi. Jésus est mort pour moi. Jesus ist für dich gestorben, Jesus ist für mich gestorben. Nous avons la conviction des péchés et nous avons la force de pardonner. Wir haben die Überzeugung von unserer Sünde und wir haben die Kraft zu vergeben. Déjà dans l'Ancien Testament, Schon in dem Alten Testament. les Écritures décrivent la souffrance du Christ. Die Heiligen Schriften beschreiben das Leiden von Jesus. Nous pouvons aller rapidement dans le livre d'Ésaïe. Gehen wir in Jesaja. Ésaïe 50, Jesaja 50, 6. Vers 6. J'ai livré mon dos à ceux qui me frappaient et mes joues à ceux qui m'arrachaient la barbe. Je n'ai pas dérobé mon visage aux ignominies et au crachat. Jesaja, Kapitel 50, Vers 6. Ich hielt meinen Rücken denen hin, die mich schlugen, und meine Wangen denen, die mir den Bart ausrissen. Mein Gesicht verbarg ich nicht vor Schmähungen und Speichel. Mais regarde ce qui est dramatique. Aber was dramatisch ist? J'ai été crucifié avec Christ. Cela veut dire dans cette parole, vous verrez que les soldats romains regardaient cette scène horrible, mais ne se convertiraient pas. Was wirklich eine Tragödie ist. Die römischen Soldaten sahen dieses große Spektakel am Kreuz, aber sie wurden von den Herzen nicht berührt. Sie haben Jesus nicht anerkannt als Herr oder Retter. L'évangile n'est pas la bonne nouvelle de la mort de Jésus-Christ. Aber hör zu, das Evangelium ist nicht die gute Nachricht über das Tod Jesu, Mais qu'il soit mort pour nous. sondern er ist für uns gestorben. Et a empêché le jugement de Dieu de tomber et nous libéra de toute condamnation. Die Beurteilung Gottes zu tragen und uns von unseren ganzen Beurteilungen und Sünden zu befreien. Nous sommes plus dans la condamnation. Wir sind nicht mehr unter der Macht der Beurteilung. Personne ne peut pas te condamner. Keiner kann und darf. Jésus dit à la femme prostituée, Jesus hat zu der die prostituierte Frau gesagt. où est-ce qui te condamne? Wer sind diejenigen, die dich anklagen? Ils n'ont pas condamné. Sie haben dich nicht angeklagt. Moi, je ne te condamne pas. Ich verurteile dich nicht. Va à la maison Geh zu et Hause ne pêche plus. und hör auf zu sündigen. Alléluia. Amen. Jésus nous pardonne. Jesus vergibt uns. Et nous devons avoir la force aussi de pardonner. Deswegen müssen wir auch den anderen vergeben. La puissance de la croix. Die Macht des Kreuzes. Mon frère, ma soeur, Mein Bruder und Schwester, quelque chose s'est passé à la croix etwas ist am Kreuz passiert, que rien d'autre au monde n'aurait pu produire. das nichts anderes in der Welt wiederherstellt. Jésus dit à ses disciples, Jesus sagt zu deinen Jüngern, dans le livre de Luc, gehen wir zum Buch Lukas, dans le livre de Luc, au 9, Kapitel 9. dans le verset 22, il ajouta qu'il fallait que le Fils de l'homme souffre beaucoup, qu'il fût rejeté par les anciens, par les principaux sacrificateurs et par les scribes, qu'il fût mis à mort, qu'il ressuscita le troisième jour. Lukas 9, 31. Oder 22? 22. Lukas 9, 22. Und er sagte, der Menschensohn muss vieles erleiden und von den Ältesten, den Hohenpriestern und den Schriftgelehrten verworfen werden. Er muss getötet und am dritten Tag auferweckt werden.
Amen. Vous voyez une histoire qui est merveilleuse dans la Bible. J'aime cette histoire. Also sehe eine wunderschöne Geschichte. Ich liebe diese Geschichte. Jésus prit avec lui 3 disciples sur une montagne. Jesus nahm mit sich 3 Jungen auf einen Berg. Et quelque chose se passait à ce niveau-là. Etwas ist passiert auf diesem Berg. Je dis bien sur cette montagne, quelque chose de merveilleux arriva. Und ich sage, auf diesem Berg ist etwas Wunderbares passiert. Jésus fut glorieusement transfiguré. Jesus war transfiguriert. Et 2 personnages du passé apparurent. Und 2 aus der Vergangenheit, aus der Geschichte schienen vor. Moïse et Élie. Mose und Elia. Pourquoi Jésus amena les 3 disciples dans cette transfiguration? Warum hat Jesus diese 3 Jungen mit sich genommen? Parce que les disciples étaient avec Christ. Denn die Jungen waren mit Jesus. Mais ils ne comprenaient pas qui était Christ. Aber sie haben nicht verstanden, wer Christ war. Il avait toujours l'idée Sie haben so eine que Dieu de Moïse, grobe Meinung. Gott Dieu der de Mose, Élie. Gott der Elia. Un secret que je te donne aujourd'hui. Also mein Geheimnis heute. Si tu ne connais pas quelqu'un, Wenn du jemanden nicht kennst, ça serait difficile es wird schwierig, pour toucher et pour avoir quelque chose de cette personne, dans la main de cette personne. es wird schwierig, dass du wirst etwas in dem Herzen von diesen Menschen wirklich berühren, wenn du diese Person nicht wirklich kennst. Les disciples ne connaissaient pas bien Jésus. Die Jungen haben Jesus nicht richtig gut gekannt. Jésus les amenait dans ces montagnes Jesus hat die 3 mit sich genommen, auf pour den Berg, ouvrir leurs yeux. um ihre geistigen Augen zu öffnen. Ma prière est ceci. Mein Gebet ist Le folgendes. moment que j'étais en train de prêcher cet évangile, In diesem Moment, dass ich predige, diese que Dieu Evangelie, ouvre tes yeux spirituels, dass Gott deine geistigen Augen aufmacht, que tu vois comme un Dieu, dass du siehst wie Gott, que tu écoutes comme un Dieu, dass du hörst wie Gott, que tu comprennes l'évangile comme Dieu, dass du verstehst das Evangelium Christi so wie Gott es bestimmt que hat, tu aies vraiment une bonne identité de Dieu et une bonne identité de Christ. dass du wirklich eine gute, stabile Identität in Gott und eine stabile, gute Identität in Jesus Christus hast. Beaucoup de gens croient que Jésus c'était le Fils de Dieu, il était puissant, il est quelque part là. Und viele denken, wie in ein Buch aus der Geschichte, Jesus war ein guter Mensch, ein Sohn Gottes, Non, irgendwann in der Jésus Vergangenheit. est le Fils de Dieu. Jesus, Sohn Gottes. Et Jésus c'est un ami Jesus ist ein Freund, que nous devons avoir une relation mit denen wir eine Beziehung très haben. particulière avec lui. Eine besondere Beziehung. Où il va t'ouvrir les yeux Macht deine Augen auf, pour voir des choses que le monde ne voit pas. zu sehen, was die Welt nicht sieht. Pour voir la vérité. Zu sehen, die Wahrheit. Et personne ne te trompera sur la terre. Und keiner kann dir was vormachen. Alléluia. C'est pour ça que je dis beaucoup à beaucoup, pour le monde qui vient ici à Ich l'église. sage alle Leute, die in unsere Gemeinde kommen, Tu dois avoir une bonne relation, toi seul, avec Dieu. du musst eine 1:1 gute Beziehung mit Gott führen. D'où selbst, diese enge Beziehung. Nicht ein Pastor mag das für dich oder ein Freund mag das für dich persönlich, du und dein Gott. Ich kann von dich beten. Ja, Ich kann von dich Worte geben. Alles ist mir bereit, das ist mein Job. Aber du belohne mehr, wenn du selbst auch diese enge Beziehung mit Jesus Christus hast. Les choses deviennent simples et faciles. denn die Sachen in deinem Leben werden so einfach werden. Quand ils ont vu Élie, quand ils ont vu Moïse et Élie, Als sie Mose und Elia gesehen haben, les deux s'agenouillaient devant Jésus-Christ. dann haben sich auf den Knien gesetzt. Ils ont compris que ce Jésus n'est pas seulement la personne que nous croyons. Oh, dieser Jesus ist nicht irgendwelche sehr weise Schreiner. Les oreilles étaient ouvertes. Ihre Ohren waren plötzlich aufgemacht. Et il a entendu les êtres divins parler à Jésus de sa mort prochaine. Und sie haben die übernatürliche Stimme reden gehört. Qui serait un événement extraordinaire. Das ist wie etwas Besonderes in der Zukunft kommen. Et c'était une conversation divine. Es war ein übernatürliches Gespräch. Le départ de Jésus. Das Gehen von Jesus. Donc, par un autre terme, la version grecque, on parle de l'exode. In andere Worte, in dem Griechischen, das ist Exodus. Qui nous parle de la délivrance du peuple d'Israël de l'Égypte. Und es erzählt die Befreiung des Volk Israel aus Ägypten. Une manifestation de puissance divine.
eine Manifestation der göttlichen Macht. Ma prière est que Mein Gebet ist tu folgendes, aies la délivrance. dass du Befreiung bekommst. La délivrance des corps, de l'âme et de l'esprit. Befreiung in Körper, Herz und Geist. Alléluia. Je ne sais pas ce qui se passe dans ta vie. Ich weiß nicht, was in deinem Je Leben ne sais pas quelle chaîne que tu es lié. Ich weiß nicht, mit welchen Ketten du gefesselt bist. Mais cette parole Aber dieses est la Wort parole de la délivrance. ist ein Wort der Befreiung. Que Dieu t'accorde la délivrance. Dass Gott dir befreit. Profondément la délivrance est dans ta vie complète. Tief in deinem Leben. Dans le nom de Jésus. In den Qu'il Namen. ait une transformation dans ta vie. Dass du eine Par Umwandlung le in sang deinem de Leben l'agneau, par le hast. sang de Jésus. Durch das Blut Jesu Que Christi. tu sois transformé à la gloire de Dieu. Dass du wirst durch die Herrlichkeit Gottes umgewandelt. Que les gens voient cette transformation en toi. Möge die Menschen um dich herum deine Que Transformation les gens voient sehen. un changement radical en toi. Dass sie sehen eine große Veränderung. Que le Saint-Esprit plante la parole puissante dans ta bouche. Dass der Heilige Geist dir das Wort des Lebens auf deinen Lippen schenkt. Que là où il y avait les ténèbres, la lumière apparaît. Dort, wo es Finsternis in dein Leben, lass es Licht sein. Jésus est mort pour ça. Denn Jesus ist dafür Pour que tu aies la gestorben, vie éternelle. dass du das ewige Pour Leben que tu aies la hast, puissance. dass du die Le Macht Saint-Esprit, le changement en toi. des Heiligen Geistes und eine Veränderung. Alléluia. Amen. Ça, c'est notre Dieu. Das ist unser Gott. Non, même j'aime bien ce combat le jour de la mort de Jésus. Ich liebe dieser große Kampf an dem Tag des Todes. C'est là où on va finir aujourd'hui. Wir bleiben jetzt dort für diesen Tag. Les disciples ont vu qu'ils ont arrêté Jésus. Die Jünger haben gesehen, wie Jesus gefangen wurde. Ils disent, ah, c'est rien. Ah, Jésus est trop fort. Jesus ist stark. Ils ont vu comment il a 3 jours, Lazare 4 jours dans les tombeaux. Boah, diese Römer haben ihn genommen, aber er hat Jesus aus dem Grab erweckt. 3-4 jours, Nach 4 Tagen, il a ressuscité Lazare. nach 4 Tagen in Uhrzeit, Jesus hat Lazarus auferweckt. Ah, ça c'est nix. Diese Römer, sie kann ihm nichts antun. Et ils ont vu les choses changent, les choses s'empirent. Aber Stunde für Stunde die Sachen entwickeln. Jésus est mort. Und Jesus stirbt am Kreuz. Il devient un cadavre. Und sein Leich, Il est un homme puissant dans ce monde. Le plus puissant dans ce monde. der mächtigste Mann je in der Geschichte, Cadavre. wird sein totes Leich Non seulement cadavre, on l'a déposé dans le tombeau. und dann ihn in ein Grab mit einem großen Stein zugemacht. Poum. Nichts mehr. Das heißt, das Ende vorbei, Punkt, fertig. Les disciples étaient ébranlés, Sie waren K.O. complètement off noulos. Die Jungen hatten keine Hoffnung mehr. Alléluia. Die Hoffnung war im Grab. Jésus maintenant est mort, Jesus gestorben. désespéré. Il les a promis beaucoup de choses. Er hat uns so viel versprochen. Rien ne s'est réalisé dans leur vie. Rien. Diese ganze Versprechungen für nichts. Wir sehen nichts. Es ist nichts. Tout l'avenir des disciples était dans le tombeau avec Jésus. Ihre ganze Hoffnung, ihre ganze Zukunft, da auch im Grab. Mit Peut-être il y a des choses qui te trouvent que tu as tout perdu. Also, welche Dinge in eurem Leben denkst du, das liegt tot im Grab? Peut-être tu crois que rien ne marcherait plus dans ta vie. Vielleicht denkst du, nichts wird mehr funktionieren in meinem Leben. Mais j'ai dit, Aber ich c'est sage, même Jésus là. dieser Jesus hier, Après 3 jours nach 3 Tagen aux affaires. ist er aufgestanden. Alléluia. Ça c'est notre Jésus. Das ist unser Jesus. Je ne sais pas quelles sont les choses qui étaient dans les tombeaux. Welche Dinge in eurem Leben liegen im Mais ce Grab? que je te dis, Ich weiß nicht, aber was ich aujourd'hui gesagt c'est le jour de la résurrection. heute ist der Tag, Aujourd'hui c'est le jour où tu sors de ces tombeaux. heute ist der Tag, wo du aus dem Grab stehst, Vivant. lebendig. Alléluia. Amen. Non, j'aime les femmes là. Ich liebe diese Frau. Origine Junge, klar. Ja, ich bin eine Junge, okay. Alle Junge war jede mir ihre Ecke versteckt. Alle. Petrus, Johannes. Johannes ist sogar eine beste Freunde von Jesus. Versteckt. Matthias versteckt. Alle versteckt. Die 3 Frauen, wir gehen gerade gucken, warum gehst du in den Grab, wenn jemand ist gestorben, keine Hoffnung. Egal, du gibst ihm Millionen, belohne nicht. Il y a une chose qui se tient dans ma tête. Es gibt eine Sache, die in meinen Kopf kommt. Tout ce que nous faisons pour quelqu'un, Alles, was wir tun für jemanden. nous avons aussi besoin d'une appréciation. Wir brauchen manchmal ja eine Aufmerksamkeit. Oder?
Vielen Dank. Dankeschön. Ich schon viele. Wenn jemand nicht helfen, vielen Dank. Mais si quelqu'un est mort, il ne peut même pas dire vielen Dank. Ich liebe diese Frauen, die am Grab waren. Aber jemand, der tot ist, kann nicht mal sagen zu diesen Frauen, vielen Dank. Warum les gars te disent parfum, ho ho ho, wohin damit? Warum? Jésus n'aura pas les acclamer. Ah, merci les femmes, vous êtes là, vous là-bas, Frauen. Jesus könnte nicht sagen, danke für deine teuerste Parfum, das dein ganzes Geld gekostet hat. Il va avec vous. Pourquoi? Also warum haben sie das getan? Wohin gehen sie damit? Non, mais t'as une bébête. Il allait avec une prière. Und sie hatten nur ein Gebet. Nous, qui va nous enlever cette pierre? Wer wird diese Stein wegrollen? Nous voulons seulement mettre du parfum. Wir wollen einfach ihn parfümieren. Jésus avait dit 3 jours. Denn Jesus war 3 Tage. Aujourd'hui, c'est le 3e jour. Heute, 3. Tag. Mais ce n'est pas encore 24 heures. Es ist noch nicht 24 Stunden. Écoutez, mon frère, ma soeur. Also mein Bruder und Je ne Schwester. sais pas combien de temps que tu as prié Dieu. Ich weiß nicht, wie lange du Gott gebetet hast. Je ne sais pas combien de temps que tu attends le résultat de tes prières. Ich weiß nicht, wie lange du auf die Mais je vais te dire une chose. Ich sage Le dir Seigneur ne einfach, vient pas avant et ne vient pas en retard. der Herr kommt nie zu spät, nie zu früh. Il va venir au bon moment. Er kommt genau zum richtigen Zeitpunkt. Marc dit qui va nous enlever cette pierre. Martha sagt, wer wird diesen Stein wegrollen? Peut-être aussi tu te poses la question. Vielleicht sagst du dir selbst, Qui va enlever la pierre qui est dans ma vie? wer will diesen großen Stein in meinem Oui. Leben wegrollen? Il Ja, y a quelqu'un qui va enlever ça et qui enlève ça aujourd'hui. es gibt jemanden, der diesen Stein wegrollt heute. Quand les dames sont venues, Wenn die Frauen sind gekommen, la pierre était déjà roulée. der Stein war schon weggerollt. Hé, il se fait. Der Stein ist weg. Acclamez le Seigneur. Der Stein ist weg. Qui te pose la question, qui va rouler la pierre? Du fragst dich selbst, wer will diesen Stein wegrollen? Je vois la pierre qui est devant ta vie. Ich sehe diesen Stein vor eurem Leben. Mais je vois quelqu'un qui est capable d'enlever cette pierre maintenant. Aber ich sehe einen Mann, der fähig ist, diesen Stein wegzurollen. Son nom est Jésus. Sein Name ist Jesus. Il est mort pour toi. Il est ressuscité pour toi. Er ist für euch Il est auch. là pour enlever la pierre qui est dans ta vie. Er ist da, diese Steine in dein Leben wegzurollen. La Bible dit que si tu crois, il dit à Marc, si tu crois, tu verras. Und er sagt, wenn du glaubst, du wirst sehen. 3 jours. 3 Tagen. Jésus dans la fermez Jésus dans la prière. Und dann kam Jesu auch im Leben auferstanden. Schließen euren Augen im Gebet. Père, Vater, si ta parole. auf dein Wort. Les disciples essayaient toute la nuit, rien. Die Jünger haben den ganzen Tag, die ganze Nacht gefischt. Il dit, mais nous connaissons vraiment que nous sommes spécialistes de la pêche. Und die Jünger haben sich gesagt, hey, wir wissen, wir sind Profi im Fischen. Nous avons tout essayé. Wir haben alles versucht. Nous sortons le filet vide, le pirogue vide, le cœur vide. Alle Methoden, aber nichts. Unsere Netten sind leer, unsere Körper sind leer, unser Herz und unsere Hoffnung leer. Mais si ta parole, Aber Jesus, auf dein Wort. Seigneur, nous ne voulons pas discuter, si ta parole, nous jetons de nouveau le filet. Wir brauchen uns nicht zu argumentieren. Wir werfen unsere Netze noch einmal. Et Seigneur, il y a eu une grande prise, tu as confirmé ta parole. Und es gab ein großer Fang. Du hast das Wort bestätigt. La Bible nous dit que tu n'as pas changé. Die Bibel sagt, du hast dich nicht Tu geändert. es le même, hier, aujourd'hui, éternellement. Du bist ja gleich gestern, heute und in Je der ne sais pas là où mon frère a beaucoup essayé. Ich weiß nicht, wo mein Bruder und Schwester Je ne sais pas là où ma soeur a beaucoup essayé. Ich weiß nicht, wo meine Schwester viel Seigneur, moi, mais j'ignore là où j'ai beaucoup essayé. Und Herr, ich weiß nicht, wo ich viel versucht habe. Mais si ta parole de ce dimanche, Aber auf dein Wort, Seigneur, que ta main puissante Herr, dass dein nous mächtiger Hand touche maintenant. uns alle berührt. Au nom puissant de Jésus. Im mächtigen Que les Namen. choses soient nouvelles. Dass alles neu wird. La transformation, Transformation, la configuration der Transfiguration dans la vie de chacun de nous. in das Leben von jeder Einzelnen. Que tu nous accordes la délivrance. Dass du uns die Befreiung schenkst. Que les Égyptiens Wie die Ägypter. que nous avions vu demain, Dass, nous avons vu aujourd'hui, hier, dass wir heute, que demain nous ne le voyons plus. dass morgen wir sie nie wiedersehen Que werden. la pierre que nous avons la difficulté de rouler, Und diese schweren Steine, die wir alleine nicht Seigneur, wegwerfen können, Herr,
Herr, comme tu l'as fait avec les dames, wie du es für die Frauen gemacht que hast, tu nous roules de cette pierre maintenant. damals, dass du heute dieses Stein wegholst, Dans le nom puissant de Jésus. in dem mächtigen Namen Jesu. Père, merci. Vater, Nous danke. confirmons que tu nous as exaucés. Wir wissen mit Gewissheit, du hast uns erhört. Que tu nous as lavés de ton sang. Du hast uns mit deinem Blut Que tu nous gemacht. as purifiés. Du hast uns gereinigt. In dem mächtigen Namen deines Sohnes. Jesu. Amen.